Fragt mich jemand, möchtest du was trinken? Einen Wein, einen Wodka, einen Met? Sag ich nein, ich heiße Fred und bin Asket. Ja, dann ein leckeres Wässerchen oder einen Yogi-Tet. Nein, tut mir leid, Fastenzeit, ich bin Asket. Vielleicht Nudeln, eine Blutwurst oder Tiramisu. Bist du blöd, ich bin Asket, ich mach Diät. Ohne Löffel, ohne Gabel, ohne Messer. Besteck lass ich weg, dann geht's mir gleich besser. Sei mir nicht böse, ich bin auf Askese. Nur Luft, Liebe und Photosynthese und es geht. Ich heiße Fred und bin Asket. Fred ohne D geht. Und alle. Ein Asket ist ein Mann, der verzichten kann. Ein Asket ist einer, der weiß, Risotto schmeckt auch ohne Reis. Ein Asket sagt Stopp, Verzicht ist Pop. Mich fragte einst ein Scheich, wie viele Frauen hast denn du, Fred? Ich sagte, eine. Geht. Eine ist wenig, sagt der Wüstenkönig. Sag wie das geht. Ich bin Asket. Heute habe ich keine, denn ich sagte zu Simone, Simone, es geht auch ohne Hormone. Ich bin Asket und heiße Fred ohne Ed geht. Ich muss dazu sagen, ich bin ein großer Erfinder. Ich habe heute früh den Meteoritenhelm erfunden und bin seitdem nicht mehr getroffen worden. So. Ich schwamm nackt im Meer. Um Mitternacht. Was machen Sie denn da? Fragt die Küstenwacht. Ja, Yachturlaub. Ohne Yacht. Backen ohne Mehl habe ich auch schon gemacht. Minus und Minus ist Plus. Überfluss. Ich bin Asket. Fred ohne Fred geht. Und alle. Ohne Huhn ein Ei. Das ist Zauberei. Ohne Poppen einen Sohn, das ist Religion. Risotto, Ruhe bitte, ist gleich vorbei, ist eh gleich vorbei. Nicht in dem Moment. Risotto ohne Reis ist reiner Geist. Dankeschön, vielen Dank. Boah, war schon witzig. Übrigens, davon gibt es noch mehr, wenn Sie das hier abonnieren. Also, drücken! Ich muss mal aufs Klo.